Yes, I'm a good time. I don't wanna stop at all. In diesem Sinne, liebe Leute, herzlich willkommen zu meinem 3. Video und auch wenn sich meine Schuhe irgendwie schon verabschieden, tanze ich trotzdem weiter und deswegen gibt's die richtige Choreo dazu, nämlich Don't Stop Me Now. Viel Spaß! Wir starten mit dem Warm-up vom ersten Video, da wird's nicht so kompliziert. Wir fangen mit dem Kopf an. Und drehen von links nach rechts drehen und einmal wechseln, rechts, links, einmal drehen, dann kommen die Schultern. Ich zähle auch nachher mit, aber das ist erstmal nur zur Ansicht. Also die Schultern drehen, dann kommt klein und aufspringen. Und zusammenspringen, aufspringen, klein, groß, aufspringen, genau. Nächste Übung, rechts, links, Ellbogen hoch, links, rechts, Ellbogen hoch, rechts, links. Genau. Ihr seht ja, wie ich das mache. Die nächste Übung, es geht wieder von vorne los mit dem Kopf. Kopf kreisen und wieder Kopf kreisen. Dann wieder die Schultern. 8-mal, dann klein, groß und dann wieder rechts, links, rechts, links, rechts. Geht genau mit der Musik. Dann neue Übung. Doppel, Doppel, Knie hoch und Doppel, Doppel, Knie hoch, Doppel, Doppel, Knie hoch, Doppel, Doppel. Dann einmal kurz verschnaufen. Ihr könnt auch einfach unten bleiben oder ihr dreht einmal von links nach rechts und dann einmal von rechts nach links. Jetzt kommt eine neue Übung für die Hüfte. Ihr dreht die Hüfte so, als wenn ihr auf Toilette müsst. Genau, Hüfte drehen, Beine anstellen, ihr seht das ja. Und dann die Schulterblätter schön mitnehmen und auch die Arme mitnehmen. Das werde ich dann auch gleich zählen. Und dann einmal noch kurz stretchen von rechts nach links und dann sind wir fertig. So ihr Lieben, jetzt macht ihr einmal mit und ich zähle auch schon mit. Wir starten mit Kopf, dann kommen die Schultern. Okay, und einmal drehen und drehen. Und rechts drehen und nochmal. Und Schultern. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 und klein, groß, schön runter, hoch, klein, groß, 5, 6, 7, 8. Nochmal, klein, groß, und 5, 6, 7, 8. Rechts, links, rechts. Genau. Und schön die Ellbogen mit hochnehmen. 5, 6, 7, 8 und 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Und wieder anfangen. Links kreisen. 6, 7, 8 und rechts. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Und Schultern. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Und klein, groß. Hocke, auf. Nochmal. Klein, groß. Hocke, auf. 5, 6, 7, 8. Und rechts, links. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nochmal. Und 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Und neue Übung. Doppelt. Knie hoch. Doppelt. Knie hoch. Doppelt. Knie hoch. Ja, da waren keine Federteufel drin. Ihr wisst, wie es funktioniert. 5, 6, 7, 8. Genau, jetzt hier einmal relaxen, einfach runter. Ihr könnt auch einfach unten bleiben oder einmal so eine Drehung machen, wie ich das mache und die Seite wechseln. Und noch einmal runter
Und gleich geht es weiter mit der Hüfte und den Schultern. Und 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Genau, ihr könnt hier den Kopf mitnehmen oder den Kopf auch einfach vorne lassen. Wichtig ist, schön die Schultern, die Schulterblätter mobilisieren. Und noch ein bisschen stretchen. Nach rechts und links, genau. Die Beine ein bisschen schließen. Schön nach rechts und links, schön aufmachen. Und wir sind fertig mit unserem Warm-up. Perfekt. So, ich zeige euch die Choreo erstmal wieder. Und diese Choreo ist diesmal sehr, sehr viel auf Text. It's turning inside out, yeah. Und jetzt floating around in ecstasy. Also ich denke, sie ist sehr einfach zu lernen, weil ihr gar nicht zählen müsst, sondern wirklich nur auf den Text hören müsst. Tack, tack, tack. Ihr seht, die Akzente sind immer oben. Tack, tack, tack. Yeah. Call me Mr. Fahrenheit. Drehen. Und jetzt schon die Wiederholung. Könnt ihr auch sehen, ihr geht immer mit den Fersen hoch. Ja, man sieht auch meinen kaputten Schuh. Auch Wiederholung. Und dann sind wir schon fertig. Und jetzt bringe ich euch die Choreografie einmal Step by Step bei. So, ihr seid einmal in der Hocke und die Beine sind versetzt, die Arme auf dem rechten Bein. Jetzt kommt eine halbe Drehung. Tonight, I'm gonna have, Arme vorne, myself, einmal zu euch. Und jetzt nochmal. Tonight, einmal wechseln die Beine. I'm gonna have myself. Eine kleine Welle. A real. Die Arme sind gekreuzt. Good time. I feel. Und jetzt nach vorne. La, ha, ha, hive. Ihr könnt direkt immer mitmachen und da stoppen wir. So, einmal von vorne. Ihr seht es ja, macht direkt mit. Tonight, Wechsel. I'm gonna, Arme nach vorne. Have myself, eine kleine Welle. A real, gekreuzt. Good time. Jetzt zur Hüfte. I feel a la, ha, ha, hive. Und schön zusammen und stoppen vom Gesicht. And the world, bei world seht ihr ja schön die Arme, ist turning. Der rechte Arm ist oben. Inside, out, yeah. So, wir fangen nochmal an. Schön auf den Text hören. Tonight, I'm gonna have myself a real good time. Hüfte, I, Hüfte, feel. Jetzt kommt das lange alive. Ha, ha. Hive, schön hoch und stopp. Jetzt wieder raus. And, die Hüfte schön nach links raus. The world, schön langsam. Und die Hüfte nach rechts. Ist turning. Und jetzt nach vorne. Inside, out, yeah. So ein bisschen Siegerpose. Und jetzt floating
Around, eine kleine Welle, in ecstasy. Und der Kopf ist nämlich schon links. Und dann, so, don't stop me now. Immer direkt mitmachen. Okay, einmal ganz von vorne. Tonight, I'm gonna have myself, einmal die Arme zu euch, a real good time. Und jetzt Hüfte. I feel, jetzt kommt alive, hive und stoppen vorm Kopf. Genau. And the world, schön langsam, Hüfte raus, is turning inside out. Jetzt kommt Tigerpose. Yeah. Floating around in ecstasy. So ist Kopf. Don't stop. Kreuz hoch. Okay, einmal mit Musik. Have myself a real good time. I feel alive. Und stopp. And the world is turning inside out. Yeah. Floating around, kleine Welle, in ecstasy. So ist Kopf. Don't stop me now. Einmal Originaltempo. Myself, a real good time. I feel alive. Hoch, stopp. And the world turning inside out. Siegerpose. Arme, Welle, in ecstasy. So, don't. Now. Super. Jetzt sind wir hier bei Don't Stop Me Now. Das ist Now. Jetzt kommt nochmal Don't Stop Me Now. Die Hände gehen nach unten zum linken Fuß. Ihr seht das? Die Hände gehen auf und nach unten. So, nochmal. Jetzt sind wir hier bei Now. Don't Stop. Kommt das rechte Bein hoch und Kreuz. Having a good time. Und wieder zurückdrehen. Having a good time. Nochmal, bei Now. Und jetzt, so, don't. Ihr seht, was ich mit den Armen mache. Kreuz, having a good time. Und having a good time. Jetzt rechts raus. Die Arme, unten sind immer die Hände offen und nach oben gehen die dann einmal zusammen. Und die Fersen gehen immer mit hoch. So ein bisschen wie bei einer Marionette. Ihr zieht die Ferse mit den Händen hoch. So wie ihr das gerade seht. Ihr könnt natürlich auch gerne nochmal zurückspulen. Und das hört ihr auch richtig auf der Musik. Das nächste ist einmal immer die Hüfte nach rechts und nach links und die Arme kommen dazu. Der Akzent ist immer nach links. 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 Also ich rede von der Hüfte links. Und rechts ist der Arm oben. Die Arme machen das Gleiche, nur links macht das einmal vor dem Körper und rechts dahinter. Okay, wir sind hier bei Don't Stop Me Now. Don't stop, Kreuz, me, because I'm having a good time. Having a good time. Und jetzt. Genau, hört ihr das gleich auf der Musik. Zack und zack und zack und Ferse und Ferse, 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 Ferse und immer schön die Arme gebeugt. Genau, ihr geht direkt von dort aus zum nächsten. Klick, klick, klick. Immer nach rechts und nach links.
Einmal mit Musik. Myself a real good time. Hüfte, Hüfte, vor, hoch. Jetzt mit rechts. World. Drehen. Rechts raus, links raus, rechts raus. Siegerpose. Floating, Arme vor, Welle. In Ecstasy, Kopf vor. Hoch, hoch, vor, hoch. Und jetzt geht's nach unten. Don't stop me. Und einmal drehen. Und drehen. Und direkt rechts raus. Und hoch, hoch. Klack, klack. Hoch. Klack, klack. Und wechseln. Hoch. Genau. Hoch. Hoch. Hüfte nach links. Links. Okay, einmal Originaltempo. I'm gonna have myself a real good time. I feel vor, auf, klack. And the world mit rechts. Drehen. Yeah. Arme nach vorne, Welle. Ecstasy. Kopf hoch, hoch, Kreuz, hoch. Und runter. Drehen, drehen und hoch. Also ich meine die Ferse, ne? Und jetzt wechseln. Tack, tack. Links, links. So, wir fangen da an und machen weiter. Bei dem letzten Klick. Und jetzt so ein bisschen wie nach vorne schwimmen und die Beine gehen von der Mitte nach draußen. Guckt euch das erstmal an. Das ist dieses I'm gonna go, go, go. I'm gonna go, go, go. Und dann mit rechts nach vorne. There's no stopping me. So sieht es aus. Das heißt, es geht auch schön in das linke Bein. So. I'm gonna go, go, go. There's nach vorne. There's no stopping me. I'm burning through the sky. Yeah. Yeah ist schon draußen. 200 degrees. That's why they call me Mr. Fahrenheit. Und dann wird gedreht. Das seht ihr auch gleich in der Musik nochmal. Go, go, go. There's no stopping me. Burning through the sky, yeah. 100 degrees, that's why they call me Mr. Fahrenheit. Und drehen. Genau. Rechter Arm ist oben an der linken Schulter. So, wir kommen von hier. Go, go, go. Jetzt nach vorne. There's. Nach hinten. No. Nach vorne. Stopping me. Burning through the sky. Ihr seht, schön immer nach innen und nach außen. Yeah. That's why they call me Mr. Fahrenheit. Und dann drehen. Jetzt rechts. Links nach vorne, so ein bisschen Musical-like, Kreuz. Rechts nach vorne. Links. Go, go, go. Go, go, go. There's no stopping me. Burning through the sky. Yeah. 200 degrees. That's why they call me Mr. Fahrenheit. Und drehen. Und jetzt. Links raus. Rechts. Links. Und stehen.
vor, hoch. Mit vor meine ich die Arme, also ihr boxt nach vorne, so wie ihr das gerade seht. Und dann kommt der rechte Arm nach oben. Go, go, go. There's no stopping me. Ellbogen nach innen. Burning through the sky. Yeah, jetzt. 200 degrees, that's why they call me Mr. Fahrenheit. Drehen. Auf. Links hoch. Rechts hoch. Links hoch. Mit links einen Schritt, mit rechts einen Schritt. Bam, bam, bam nach vorne. Und rechts hoch. So, die Nebelmaschine ist auch schon angeschmissen und wir machen den Song einmal Halftime, halbe Geschwindigkeit. A real good time. I feel for, hoch, stoppen vom Gesicht. And the world, schön die Hüfte rechts raus, drehen. Rechts, links, rechts, Siegerpose. Floating, kleine Welle. In Ecstasy, Kopf. So, don't stop me. Hoch. Gleich geht's runter. Und runter. Rechtes Bein, Kreuz. Drehen. Drehen. Und 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Und 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. Und Wechsel. Klick. Klick, klick, aufpassen. I'm gonna go, go, go. There's no stopping me. Seite raus, zack. Burning through the sky, yeah. Und jetzt vor, Halt und drehen. Raus, links, rechts, links, Schritt, Schritt. Boxen, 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 hoch. Warten und wieder. Im Originaltempo. A real good time. Vor, hoch, vor dem Kopf. Und rechte Hüfte, drehen, inside out, Siegerpose. Arme nach vorn, Welle. So, Kopf hoch, hoch, Kreuz, hoch. Runter, Bein, Kreuz, drehen, drehen. Und 1, 2, 3, 4. Und zack, zack, zack. Vorsicht und go, go, go. There's no stopping me. Burning through the sky, yeah. Raus, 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 drehen. Links, rechts, links, Schritt, Schritt, vor, hoch. So, jetzt sind wir hier oben. Und jetzt kommt schon die Wiederholung. Das, was wir eben gemacht haben, ist vielleicht auch ein bisschen ungewohnt, aber die Ferse geht immer hoch mit den Händen. Und da richtig schön die Akzente machen, so wie ich sie auch gerade mache. Die Hüfte ist links und der Akzent ist immer mit dem rechten Arm, wenn der oben ist. Und jetzt kommt wieder Don't stop me now. Und runter. Don't stop me. Kreuz wieder. Drehen. Drehen. Und jetzt auf und richtig von unten einmal nach oben und nach oben gucken. Und nach hinten gucken und dann sind wir auch schon fertig. So, wir sind von den Boxen nach oben und wir machen die Wiederholung. Klack, klack. Immer die Fersen sind nach innen und die Knie sind raus. Ihr seht das ja und könnt immer direkt mitmachen. Klack, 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 klack.
auf den Text hören und dann Don't stop me now. Und nach unten. Don't stop, rechtes Bein hoch, me. Einmal drehen und von ganz unten einmal schön nochmal die Kraft nach oben holen und rechter Arm nach oben. Ich zeige euch nochmal dieses zweite Don't Stop Me, damit ihr das mal von vorne seht. So, und jetzt einmal langsam. I'm gonna have myself a real good time. Jetzt Hüfte. I feel vor, hoch, vor dem Kopf. And the world. Drehen, inside out. Siegerpose. Arme vor, Welle. In ist nix, jetzt Ecstasy. Kopf, rechts hoch, links hoch, Kreuz, hoch. Und nach unten, rechtes Bein, Kreuz. Und rechts raus und klack, pack, hoch, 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 hoch. Schön immer die Hände, klack, klack. Und jetzt, go, go, go. There's no stopping me. Raus. Burning through the sky. Yeah. Raus, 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 raus. Drehen. Schritt, klack, Schritt, klack, Schritt, klack, Schritt, Schritt. Vor, hoch. Jetzt wieder. Auf. Genau, stehen die Hände immer auf und zu. Links, linke Hüfte. Klack, klack, klack. Und jetzt gleich. Don't stop me. Hoch. Und wieder runter. Runter. Drehen. Und von unten nach oben schön langsam. Bis ganz nach oben. Einmal nach vorne und rechts nach oben und zurückgucken. Einmal im Originaltempo. Geht sofort los. Tonight I'm gonna have. I feel vor. Hoch. Klack mit rechts. Drehen. Inside out. Siegerpose. Arme, Welle, gerade gebeugt, gerade, Kopf vor, hoch, hoch, Kreuz, hoch. Und klack, klack, klack. Und go, go, go. There's no stopping me. Zurück. Ha. Burning through the sky. Hoch. Vor. Drehen. Links, rechts, links, Schritt. Vor. Hoch. Auf die Hände achten. Und jetzt wieder Faust. Don't stop me. Drehen. Und schön von unten nach oben. Die Arme vors Gesicht und wieder hoch. Yes, das war's. Geschafft. Und jetzt einmal ohne meinen Kommentar.
to the sky like a tiger, defying the laws of gravity. I'm a racing car passing by like Lady Godiva. I'm gonna go, go, go. There's no stopping me. I'm burning through the sky, yeah. 200 degrees, that's why they call me Mr. Fahrenheit. I'm traveling at the speed of light. I wanna make a supersonic man out of you. Don't stop me now. I'm having such a good time. I'm having a ball. Don't stop me now. If you wanna have a good time, just give me a call. Don't stop me now. 'Cause I'm having a good time. Don't stop me now. Yes, I'm having a good time. I don't wanna stop at all. So, liebe Leute, das habt ihr richtig, richtig gut gemacht. Und jetzt gibt's einfach nur noch mal Bohemian Rhapsody, weil es so schön passt zum Dehnen. Ihr könnt natürlich auch das machen, was ihr jetzt so ein bisschen braucht. Ich habe einfach noch mal so meine Seiten gedehnt. Und ihr könnt da natürlich wieder gerne mitmachen. Sehr schön, dass ihr dabei wart. Und genießt den Song einfach noch ein bisschen. Und unterstützt mich gerne, abonniert meinen Kanal, teilt das mit euren Freunden, die auch ein bisschen tanzen wollen. Und viel Spaß zu Hause. PS, es gibt übrigens noch ein paar schöne Outtakes, also dranbleiben. Just killed a man, put a gun against his head, pulled my trigger, now he's dead. Mama, life had just begun, but now I've gone and thrown it all away. Mama, didn't mean to make you cry. If I'm not back again this time tomorrow, carry on, as if nothing really matters. Too late, my time has come. Sent shivers down my spine, body's aching all the time. Goodbye, everybody, I've got to go. Gotta leave you all behind and face the truth. Mama, I don't wanna die. I sometimes wish I'd never been born at I see a little silhouette of a man. Scaramouche, will you do the fandango? Thunderbolt and lightning, very, very frightening me. Galileo, Figaro. Magnifico! I'm just a poor boy, nobody loves me. He's just a poor boy from a poor family, sparing his life from this monstrosity. Easy come, easy go, will you let me go? Bismillah, no, we will not let you go. Let him go! Bismillah, we will not let you go. Let him go! Bismillah, we will not let you go. Let me go! We'll not let you go. Let me go! We'll not let you go. Let me go! Oh, mamma mia, mamma mia. Mamma mia, let me go. Beelzebub has a devil put aside
Warte kurz. Kamera läuft und bitte. Und rechten Arm. Ja. So. Du hast aber dünne Arme, was ist denn da los? Spiegelt das so. Kamera läuft. Und bitte. Da kannst du nochmal ausmachen. Nee. Nein? Okay.